Ach, du bist schwer hinten drauf, du Hirn! Du Hirn! Ich hab 21% Schade! Boah, okay, das ist viel. Und am Anhänger? Alter! Was ist denn das für ein Lacher? Erik, fährst du hinter mir? Ja. Der Scheiß geschwitzt! Alter! Was war? Adress zu dir von dem Weißen. Ach man, das hätte ich gern gesehen. LKW über...